So, und servus Leute. Weiter geht's bei Gothic 2. So, wir waren zuletzt. Ach, wir waren da herinner, gell? Und da haben wir Feuerteufel und so Sachen bekämpft. Glaub ich zumindest. Aber wir sind da rin nicht weitergekommen. Und wir haben da rinnert die gelbe Steintafel gefunden. Das ist das Ding da. Aber ich tät mal sagen, da fehlt uns bestimmt noch irgendwas. Weil da hinten e Tier ist, die wir nicht aufkriegen. Auf der anderen Seite ist auch noch e Tier, da brauchen wir einen Schlüssel dazu. Oder ist das e Tier da? Also es schaut für mich aus wie e Tier, die aber zu ist. Also ganz sicher bin ich mir nicht, ob wir da durch können. Aber ich schätze mal. Und wie gesagt, da unten ist auch e Tier, aber da fehlt uns der Schlüssel. Und den gibt's scheinbar irgendwo anders. So, Moment, wo sind die Missionen? Das ist nicht. Da, da. Aktuelle Missionen. Ablösung für Vatras. Achso, das machen wir später, wenn wir wieder drüben sind. Diegos Gold können wir holen, wenn wir wieder im Minental sind. Aber wir sind immer noch auf der Suche nach der Rüstung der Banditen. Ja, und das hab ich mir vorher schon mal durchgelesen. Und wir waren ja da mal in der Mine unterwegs schon. Und wir haben doch da e Schatzkiste gefunden. Und die haben wir natürlich auch entleert und haben Gold gekriegt. Und unter anderem ist mir vorher erst aufgefallen, Moment. Wenn wir in Sicherheit sind. Weil der Orkschamane da hinten amok läuft. So, also ist mir aufgefallen, wir haben die ganze Zeit e Heuerbuch dabei. Aha, Francis' Heuerbuch. Der Mann scheint sich eine Menge Gold in die eigene Tasche zu wirtschaften. Und das, glaub ich, müssen wir ihm bringen, oder? Ich glaub einmal schon. Und deswegen werden wir wieder ins Lager der Piraten gehen. Und dann hoff ich, wir kriegen endlich mal die Banditenrüstung, die in dem Haus von Craig ist, also der Piratenkapitän. Und dann kann ma vielleicht endlich einmal umspazieren ins alte Lager, also nicht ins alte Lager, ins, wie heißt denn, ins Banditenlager. So, du schleichst dich. Halt. Jetzt häng ich da irgendwie fest. Jetzt halt. Ja, und dann schauen wir mal um ins Banditenlager und schauen wir mal, was da so abgeht. Wird schon wieder Nacht? Ich glaub schon, oder? Sterne sind zumindest schon am Himmel. Naja, gut. Ja, das hält uns schon e Zeit lang auf mit der Rüstung. Und da sollte man jetzt einmal endlich weiterkommen. So, servus, Buam. Pass auf, jetzt sitzt der Typ da oben, wo die Fahne ist. Denn das ist Craigs Haus. Ich bin ganz deiner Meinung. Ist das dann Francis? Das hab ich noch gar nicht gewusst. Ja, das ist er. Das ist wirklich nicht mein Problem. Von mir erfährt keiner. Was, Schlüssel stehlen? Ja, toll. Auf die Idee sind wir natürlich noch nicht gekommen. Aber gut. Ich habe dein Versteck gefunden. Dein Schatz und dein Heuerbuch. Das ist doch dein Buch, oder? Das Buch habe ich noch nie gesehen. Oder selbst wenn mir das Buch gehören würde, du glaubst doch nicht im Ernst, dass die Jungs dir die Geschichte nur wegen ein paar vergilbter Zetteln abkaufen, oder? Du hast sie alle um ihren Anteil betrogen. Warte mal. Ich gebe dir den Schlüssel zu Gregs Hütte. Da drin sind eine Menge wertvolle Sachen. Aber du gibst mir das Buch und hältst die Schnauze, klar? Ja, des is natürlich a Deal. Super. Un dann kenne mer endlich mol die Bude ausräume. Oh, do gibt's awwer Sache. Do mache mer lieber mol zu, bevor uns einer erwischt dabei. Okay, was hat er do? Sextant. Goldener Kerzenständer, aha. Eine Truhe un do hammer weißer Rum und Gold. Logbuch von Greg, nemme mer mit. Kann ma bestimmt alles brauche. So, was hat er denn do hinten? Halt, do glitzert was. Hä? Was is denn des? Ein Ring. Silberteller, Lederbeutel. Silberne Schalen. Ja, bringt bestimmt alles die Kohle. Apfeltabak. Flaschenpost. So, is denn do jetzt die Rüstung drin? Alte Münzen. Nemme mer aa mol mit. Die hammer, irgendwann hammer die verkauft schon, glaub ich. Awwer Moment, ich seh noch kaa Rüstung. Hammer die jetzt schon mitgenommen, oder? Schatulle? Minecrawler-Platten, pass auf. Apfeltabak. Rüstung des Ring des Wassers. Milizrüstung. Lederrüstung. Bürgerkleidung. Ja, wo is denn dann die Banditenkleidung? Jetzt spinn ich, oder wie? Gibt's des? Do hinten is da nix. Do is aa nix. Awwer wir haben do, pass auf, wir haben do irgendwas gekriegt. Lederbeutel. Sextant. Oh, des is 1500 Goldstücke wert. Des is natürlich ganz gut. Was is denn mit der Flaschenpost? Wo hammer denn die? Schatzkarte erhalten. Ach du meine Fresse. Des is also e Schatzkarten. Awwer ich frag mich grad, wo die Rüstung is. Die soll doch in Gregs Haus sei. Ich seh's awwer nix. Irgendwas stimmt do nix. Sag mal, was machst du in meiner Hütte? Ich. Kaum ist man mal ein paar Tage nicht da, da glaubt jeder, er kann mir auf der Nase rumtanzen. Was ist eigentlich hier los? Die Palisade ist noch nicht fertig. Der Canyon quillt fast über vor Viechern und alle machen sich einen schönen Tag. Ist das etwa alles, was du zustande gebracht hast, Francis? Verzieh dich sofort von meiner Bank. Und du, was hast du gemacht? Bisher noch nicht viel. Macht nichts. Ich werde schon das Passende für dich finden, mein Freundchen. Ab jetzt wirst du mal richtige Arbeit kennenlernen. Jetzt hat uns der erwischt, wie wir in seiner Bude alles ausräumen. Ja, das is natürlich klar, dass natürlich die Banditenrüstung net drin is. Und deswegen fragen wir den auch gleich. Ich brauche die Banditenrüstung. Mach die erst mal nützlich, dann können wir darüber reden. Was gibt's zu tun? Als Erstes müssen wir hier wieder ein bisschen Schwung in den Laden bringen. Morgan, die faule Sau, schicke ich zum Brettersägen. Du wirst Morgans Job übernehmen und den verdammten Canyon von Viechern säubern. Ach, haben wir das nicht schon gemacht? Welche Viecher? Die Razor im Canyon kommen immer näher ans Lager. Ich habe keine Lust, dass einer meiner Männer im Suff von den Biestern gefressen wird. Soll ich das etwa ganz alleine machen? Am besten schnappst du dir jemanden von den Jungs. Die sollen ihre Heuer verdienen, anstatt den ganzen Tag nur zu tratschen. Dann werde ich mal aufbrechen. Noch was. Du bist jetzt einer von uns. Also ziehst du dir erst mal vernünftige Klamotten für die Yacht an. Hier hast du eine von unseren Rüstungen. Ich schätze, die wird dir passen. Und trödel nicht so lange herum, klar? Ach, jetzt haben wir Piratenrüstung. Wegen der Sache mit dem Canyon. Ja, was ist damit? Ach, die Razor sind noch net alle weggert. Also zumindest haben wir schon en ganzen Haufen umgebracht. Welche Viecher soll ich töten? Du sollst die Razor beseitigen. Das andere Viehzeug ist harmlos. Wie bist du eigentlich hierher gekommen? Mit mir hast du wohl nicht gerechnet, was? Nur damit wir das mal klarstellen. Ich bin Greg und das hier ist mein Lager. Genügt dir das? Ja, das genügt uns. Ja, also die Banditenrüstung haben wir leider immer noch net. Wart dazu schee gewesen, jetzt sollen wir Razor jagen. Was haben wir eigentlich für beschissene Kleidung an? Ich mag wieder meine Milizrüstung haben. Schließlich haben wir uns die ja verdient. Das ist wirklich nicht mein Problem. Halt, wo ist denn die? Da ist. So. Es kommt nur auf die Kraft an. Also, komm mir nicht so. Wollen wir vielleicht noch mitnehmen? Mag den Garrett. Von selbst ist er da nicht. Komm bloß nicht auf die Idee, mich zu fragen, ob ich beim Entertrupp mitmache. Was meinst du, was die anderen Jungs machen, wenn ich weg bin, hä? Wenn ich wiederkomme, habe ich nicht eine volle Kiste mehr in meiner Hütte. Ich bleibe hier und passe auf unsere Vorräte auf. Glaubst du wirklich daran? Ach, die faule Sau mag er gar net. Ja, Kruzifix. Wer geht denn da mit? Er da? Hey. Komm mit. Ich kann nicht weg, ja. Ich versuche gerade, mich zu entspannen. Befehl von Greg. Ach so, das ist natürlich was anderes. Ich meine, natürlich komme ich mit. Ja, wo soll's denn hingehen? Wir sollen den Canyon säubern. Du bist verrückt. Da gibt's einen Haufen Viecher. Und Razor, die sind nicht ohne. Ich weiß. Kommst du jetzt? Pack bloß ein paar Heiltränke ein. Wir werden sie brauchen. Ja, also ich brauch's, du brauchst es net, weil die nehmen wir grad wir her. Kommt der ja. Gut, also machen wir uns mal auf in den Canyon. Schon wieder. Da waren wir ja schon viel zu oft. Und wegen dem einen Rätsel. Der Captain hat dir einen eigenen Entertrupp gegeben, was? Dann sieh mal zu, dass die Jungs ordentlich was zu tun kriegen. Ja, keine Sorge, Henry. Ja, was wollt ich jetzt sagen? Ja, wegen dem einen Rätsel müssen wir bestimmt nochmal in den Canyon, also später. Mit der gelben Tafel, da werden wir wahrscheinlich noch andere finden. Ah, das ist schon so lange her, ich weiß es gar nicht mehr. So, also wir sollen Razor jagen.